Hallo, willkommen zu meiner vierten Folge Clash Royale mit Francesco. Ja, er macht heute die Sounds. Ja. Schreibt mal in den Kommentaren, ob das euch gefällt. Soll ich? Nee. So, dann bin ich auch nicht. 2 Schweinis. Easy. Nein! Nein! Ja. Oh, mein Schweinreiter ist tot. Mein Schweinreiter ist tot, leider. Ja. Soll ich euch sagen, wie die App heißt? Instant Buttons. Ja. Ich würde sagen, behindert. Oh, mein Gegner ist so dumm. Dü, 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 dü. Ja. And his name is John C. Das muss ich. Ich mach grad, warte. Was ist das Ding? Was ist das Ding? Warte. Ich hab. Wir müssen kurz einen Cut machen. Bis gleich. Hallo, willkommen zurück. Ja. Willkommen zurück. Wir mussten kurz was besprechen. Ja. Okay. Dam, dam, dam. Ja, den Sound habe ich leider gerade nicht auf Anlage. I believe I can fly. Na, na, na. Hör mal auf, das macht das hier schon. Meine App schon. Warte, das muss ich machen, wenn du gewinnst. Ja. Der Sound war gerade am Ende falsch. Ja, Ich suche gerade die Sounds raus. Komm, was kommt? Ach doch, jetzt habe ich ihn schon. Boom. Nein, bitte nicht meine Warte. Wo ist das? And his name is John C. Ja, okay. Boom. Verloren, leider. Dein Ernst? Ich esse gerade was. Ach ja, genau, Papier, ne? Ja, okay. Oh, Entschuldigung, Das sehen die doch nicht. wenn ihr es gehört habt. Wir machen jetzt Testspiel mit anderen Leuten. Hör mal auf. Es ist heute eine sehr musikreife Folge. Warte, machst du gerade? Ja. Er sagt, das kommt noch. Ich mach kurz einen Cut, bis er angenommen hat. Warte, warte. 3, 2, 1, so. Ja. So. Zurück weiter. Der nimmt nicht an, der ist dumm. Dann machen wir jetzt einfach Live-Kämpfe. Live-Kämpfe mit. Wir machen jetzt nochmal einen Mini-Packer rein. Dann ist er tot. Wie viel Geld hast du, ey? 2400. Hol dir Eistrank. Nein, der ist schlecht. Mit 2000. Frostzauber. Ja. Zauber. Wie viel wird die seltenen Level? Smoke weed every day. Auf ein Wort. Mhm. Mein Soundmacher macht den Sound. Aha. Jetzt habe ich Hexe und Mini-Picker. Baby Dragon. Dein Ernst?
Francesco, Hm. wieso hörst du dich so schwul auf deinem Account? Wieso hörst du dich so schwul an? Ich habe noch gar keine Videos. Doch, aber du heißt schon ein Name. Ja, ich heiße Killer HD. Jetzt wissen wir Ja, guckt auf den Kanal. Killer HD nach. Ja. Und auf Dena. Ihr kennt ihn ja alle. Und auf Easy. Ungespielt. Ja, und auf. Guckt auf. Warte. Was gibt's denn noch für Kanäle? Ich würde sagen. Kev. Ja, Kev. Mabossa. Mabossa, wie heißt der andere noch? Wir müssen noch überleben. Ja. Das ist ein Easy Sing. Ja, das war. Gianluca. Ja, das war gerade der Soundmacher. Hey, wir nennen uns bei unseren YouTubern. Ist doch klar. Bruh. Alles klar. Kommt einfach. Bruh. Du bist. Bruh. Du bist. Hallo. Kommt da jetzt auch was? Bruh. Ja, ich wusste es. Bruh. Scheiße, das muss ich. Bad boys, bad boys. Circus, Afro circus, Afro circus, Afro polka dot, Afro. Was war das gerade? Also, wie heißt der? Wie heißt dieser Bad Boys? Afro-Zirkus. Ja, guckt auf dieser App nach. Instant Buttons. Ja. Und guckt auf dieses Teil. Er hat gewonnen! Und er hat leider keinen Platz für Puppen. Ja, das ist ja gerade angemacht. Alles klar, was war das gerade? Ich singe und dann kommt eine Gitarre. No, schau. No, schau. Okay, Wir sehen machen uns. mal einen kurzen Cut. Ja, er versucht gerade was. Hallo, willkommen zurück. Ja. Ich weiß nicht, was diese Effekte mir bringen sollen. Was hat das jetzt genützt? Keine Ahnung. Mein Nager ist immer noch nicht tot. Achso, Also, nachdenken. dann machst du Feuerzauberer. Das ist Eis. Der verwechselt immer. Nee, du hast gerade Feuer. Der war gerade Das war Feuerzauberer. Magier. Ja, So, die ganzen Truppen sterben. Was ist dran jetzt? Rauer? Ja, die ganzen Truppen sterben jetzt. Nein, seine. Ja, aber eben sind deine. Ja, stimmt. Wieso trauere ich nicht? Turn down for what? Das, oh. Das war His cool. name is John C. Inge. Was hat das jetzt hier gebracht? Der Luca. Also kloppt Arsch nichts. HD, ey. Ja, ich muss meinen Namen noch umändern. Falscher Sound, Entschuldigung. Mein Riese gewinnt. Mein Riese, mein. Oh. Was bringt das dir? Das ja.
Dam dam dam, ja dam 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 dam. Dam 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 dam. Wie heißt das denn? Du wirst. Aha, das liegt nicht vor, das ist nicht. Das war gerade, was ich gesagt habe. Ich lese das nicht vor. Mein Bruder weiß einfach nicht die Grenzen. Wer hat gewonnen? Du? Ja, Du scheiß Gegner wurdest. Du bist gefickt. ja. Wumm. Geil, Sound. Mach mal diese Schwarzblende. Also, es gibt auch so einen Bug. Warte, so. Und hier so. Das ist ein richtig lustiger Bug. Da kann man Leute mit verarschen, dass das Dings abgeschmiert ist. Lalalali. Okay, ich mache ja nochmal. Noch mehr Live-Kämpfe. Doch. Ich sag doch. Was machst du da? Ich bestäube dich. Was machst du da? Ich bestäube dich. Alles klar. Hey, geh mal an dein Handy ran. Das klingelt. Hallo. Bau dein Genau, Handy. geh mal an dein Handy ran, Chaluka. Ja, HD meinte ich. Verwechselt mein Name immer. Ja, halt von anderen. Der wechselt immer mein Name auf YouTube. John Cena. Also Kirsten. Okay. Okay. Das hat gerade gar nicht Spaß. Nein! Mein Ex ist tot. Oh, warte, ich hab den Ton gerade nicht drauf. Oh, scheiße. Geht gerade nicht. So, da, Oh. da. Bin schon fast. Was? Oh, bin schon Deine fast. Hexe ist tot? Ja. Nein, oder? Und mein Magier. Die vollkommen vor. Hä? Ich bin den tot. Achso. Deine Hexe ist tot. Geh holen. Was hat sie jetzt gebraucht? Nix. Aber ich finde den Tod gerade lustig. Die Folge kommt gleich raus. Yes. Francesco, klar, den natürlich. Er wird vielleicht Heute auch mal ein Video schneiden. Machen. niemals. Was? Nerv nicht. Chaluka. Bad Boys, Ich hab nichts gemacht. Ich sing nur Bad Boys. Meine Ex ist so dumm. Was ist deine Ex? Nein! Meine Ex ist gestorben! Was war deine Hexe? Ich hab verstanden. Bäh. Du bist gefickt. Meine Hexe? Oh Mann. Ich weiß nicht, was mit dem los ist. Jetzt muss ich weinen. Bruh. Alles. Ey, Chaluka. Warte kurz. Ach, scheiße. Gibt's nicht. Was denn? Ach, nix. Ich wollte gerade so einen Türklingelton rausmachen. Gewonnen. Ich guck mal nach. Chaluka muss an dein Handy gehen. Ja, ich kann gerade nicht. Ich habe 1, 2, 3, 4. 4 Siege.
Ja. Okay, bis zum nächsten Mal. Marvin. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.